Mein Sohn Perseus, gut gewachsen, kräftig und ein hübsches Gesicht, aber du brauchst die Hilfe des Zeus. Nimm diesen undurchdringbaren Schild und ein Schwert, das jede Rüstung durchschneidet. Halte es vom Schild fern, ich bin mir nicht sicher, welches von beiden stärker ist. Langweilig. Wie wär's mit diesem Schmuckstück? Mach sie platt! Umreflektiert, Kinder! Ja! Fahr sie über den Haufen! Ach, Scheiße! Wenn du deine Schwester noch einmal anrührst, dann fahr ich diese Karre in den See! Ich bin Iron Man! Zünde Raketenstiefel! Oh, jubba! Repulsorstrahl! Feuer! Tu, tu, tu! Ha, ha, ha! Ich bin Iron Man! Heilige Kacke! Das ist Iron Man, aber der echte! Hey, Iron Man! Iron Man! Iron Man, sieh her! Ich bin auch Iron Man! So... Oh! Hey, Hulk! Ich bin Iron Man! Geht klar für Hulk! Ha, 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 ha! Wow! Magie! Ich bin Iron Man! Geht klar für Giant Man! Ha, ha, ha! Ich bin Iron Man! Ja, Iron Man! Gute Arbeit, Avengers! Sagt mal, wo ist eigentlich der kleine Junge? Junge? Sehen wir es mal positiv. Jetzt ist er ein richtiger Iron Man. Versteht ihr? Iron Man, weil er aus Eisen ist. Was? Was denn? Zu krass, Tony, zu krass. Ich bin in Kalliato qui sull'Alfa 5 deceti. Ich bin in Kalliato, im Kalliato, wo ist der Kalliato? Geht klar für die Kalliatovi? Egal! Das ist die Kalliatovi? Das ist die Kalliatovi? Ja, das ist die Kalliatovi? Ich bin in Kalliatovi. PAN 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 PAN